Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Novena zu unserer lieben Frau von der wundertätigen Medaille. Erster Tag. Reue, wir erwecken die Reue. Unsere Sünden von heute und unseres ganzen Lebens, alle lästlichen und Todsünden. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Erster Tag, erste Erscheinung. Betrachten wir die unbefleckte Jungfrau, wie sie zum ersten Mal der heiligen Katharina Laboré erschien. Die fromme Novizin wurde von ihrem Schutzengel geführt und der Immaculata vorgestellt. Erwägen wir ihre unaussprechliche Freude. Erwägen wir ihre unaussprechliche Freude. Kurze Stille. Auch wir werden glücklich werden, wie die heilige Katharina Laboré, wenn wir eifrig an unserer Heiligung arbeiten. Auch wir werden glücklich werden, wie die heilige Katharina Laboré, wenn wir eifrig an unserer Heiligung arbeiten. Wir werden uns des Himmelsglückes erfreuen, wenn wir auf eitle irdische Lustbarkeiten verzichten. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Tägliches Schlussgebet O allerseligste Jungfrau Maria, ich glaube an deine heilige, reine und makellose Empfängnis und bekenne sie. Durch deine jungfräuliche Reinheit, deine unbefleckte Empfängnis, deine glorreiche Mutter Gotteswürde, Erlange mir von deinem lieben Sohn eine große Reinheit des Herzens, des Leibes und des Geistes, Beharrlichkeit in der heilig machenden Gnade und einst die Gnade eines guten Todes. Durch deine jungfräuliche Reinheit, deine unbefleckte Empfängnis, deine unbefleckte Empfängnis, deine beobachtende Gnade und einst die Gnade und einst die Gnade und einst die Gnade des Herzens, Ich bitte dich im Vertrauen auf dein heiliges Versprechen, dass du allen, welche die Medaille zu Ehren deiner unbefleckten Empfängnis tragen, große Gnade zukommen lässt, um die Gnade, Wenn sie denn zum Heile meiner Seele gereicht und der Seele jener, für die ich bitte. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. Maria mit dem Kinde lieb. Amen. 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 Vielen Dank.